Martin, wir wollen ein Foto mit allen machen. Du weißt ja, die pöbeln nicht rum. Das war gut. Du denkst immer an den eigenen Seiten. Wieso? Ja, das ist ein Alltag. Du warst auch ein guter. Das bestreite ich nicht. Ich will dir noch eins sagen. Ich hab dir gerne gesehen damals. Beste Torwart in der DDR. Dresdner? Hast du noch in Dresden gespielt? Oder wo hast du noch gespielt? Nein, Entschuldige. Ich weiß das nicht. Mit Dings doch zusammen. Mit den ganzen Leuten. Mit der guten Nationalmannschaft. Greiche auch, ne? Nein, mit Samadol. Ach, das warst du noch hier. Toll. Wo ich ruhe? Geile Trouble. So komm runter. Geile Trouble. Geile Trouble. Geile Trouble. Geile Trouble. Geile Trouble. Geile Trouble.